Die Auflösung von dem quietschenden Geräusch, die Niagara, ist 28 und hat natürlich keine guten Zähne mehr. Und wenn ihr bei eurem alten Pferd hört, das fängt an zu quietschen, wenn die fressen, gestern in dem Video hat man das ja sehr gut gehört, dann sind alle Alarmglocken bei euch hoffentlich an, weil dann kann sie nämlich Heu und sowas nicht mehr verwerten. Und dann muss man auf Heukops und ähnliches umsteigen, um das Pferd nicht verhungern zu lassen. In der freien Natur würde so ein Pferd schon lange mit so einem Senkrücken sowieso und Durchtrittigkeit, ihre Tochter hängt hier noch dazwischen, wäre die schon gar nicht mehr am Leben. Aber dadurch, dass sie bei uns in der Obhut sind, werden Pferde ja nun auch viel älter. Die Zähne wachsen ein Leben lang, so wie dieser Lippenstift. Und irgendwann ist das Ende erreicht und dann wachsen die nicht mehr. Das wäre jetzt hier. Und darum fängt es an zu quietschen. Regelmäßig ist der Zahnarzt da, aber er kann ja die Zähne auch nicht verlängern. Und darum hat die Michaela M. in ihrem Kommentar alles richtig geschrieben.